Hallo zusammen, heute habe ich mal wieder Post bekommen und zwar das Paket von Brand News. Das monatliche Abo, was ich bekomme von der Internetseite Brand News. Ich bin wieder mal gespannt, was da drin ist, weil das jeden Monat ein Überraschungspaket ist. Mit den neuesten Produkten und Werbepartnern von Brand News. So, das hier ist das Prospekt von Brand News. Ach, Werbung brauchen wir nicht. So, hier haben wir Mana, Knusper, Limette, Knuspertino Limette von Mana. So. Dann Milka, Kekse, Cookie Loop. Dann haben wir Mini Google Hupf von Dr. Oetker. Zweimal Giotto. Einmal Batida di Coco von Mangaroka in der Geschmacksrichtung Pineapple. Dann hier Fritti Vegan Pfirsichgeschmack. Hier Multivitamin, Frucht zum Trinken, beziehungsweise ja, das ist Dreh and Drink. Hier haben wir Wurzwunder, würzige Tomate, Apfel- und Vanillemousse von Oldenwald, ein Paket Gelee-Zucker von Biermann. Ja, wahrscheinlich die Partner möchten ein bisschen Werbung machen, weil Gelee-Zucker ist kein neues Produkt, aber nicht. So, eine kleine Packung von Golden Toast, Dinkelharmonie, dann haben wir Bitburger Fassbrause Zitrone und zu guter Letzt sehe ich noch hier ein Produkt und zwar Bratolivenöl von Bertolli. Das ist immer gut, weil ja Öl mittlerweile sehr teuer ist. So, damit haben wir die ganzen Produkte. Hier ist nur noch Füllmittel. Alles Markenprodukte von Süßwaren, Getränke über Alkohol bis zu Würzmittel und Brot und Olivenöl, genau. Ach so, das Olivenöl von Bertolli ist eigentlich ein Bratöl. Und ja, das ist jetzt die Packung für Juni. Das kommt immer Ende des Monats.
Und die nächste Packung ist dann Ende Juli. Die werde ich auch bekommen. Wie gesagt, das ist immer 16 Euro. Porto ist mit inbegriffen. Und alles andere hier, Porto ist 5,99 € und der Rest ist Warenwert. Das heißt, ist ein guter Warenwert, da ja von Dr. Oetker, Milka, Olivenöl und alles andere, alles Markenprodukte sind. Und wie gesagt, das Naschen ist auch nicht schlecht. So, ich hoffe, ihr habt es gut gefunden und ich würde gerne sehen, dass ihr ein Like hinterlässt und aber auch, dass ihr dann abonniert. Ich wünsche euch alles Gute, tschüss und ciao.